ich sah und ich hörte einen Adler, der hoch oben im Himmel flog, mit mächtiger Stimme rufen: Wehe, wehe den Bewohnern der Erde. Ja. Selbst die Hündin auf der Flur lässt ihr eben Geborenes im Stich, denn es gibt kein Gras. Und die Wildtiere stehen auf den kahlen Höhen, schnappen nach Luft wie die Schakale, mit matten Augen, denn es gibt nichts Grünes. Und es wurde etwas wie ein großer, feuerglühender Berg ins Meer geworfen. Und der dritte Teil des Meeres wurde zu Blut. Alle sind sie stumme Hunde, die nicht bellen können. Träumend liegen sie da und lieben zu schweigen. Es seufzt ihr ganzes Volk auf der Suche nach Brot. Sie geben ihre Schätze hin für Speise, um wenigstens das Leben zu erhalten. Ich schlief. Doch mein Herz war wach. Würde ich dich auf der Straße treffen, ich würde dich küssen, ohne dass es mir jemand verübelte. Sie sollen ein Klagelied über uns anstimmen, damit unsere Augen in Tränen zerfließen und das Wasser von unseren Wimpern rinnt. Wie sind wir vergewaltigt worden? Maßloser Schande. Wir müssen unser Land verlassen und unsere Wohnungen preisgeben. Wehe mir, welch ein Schlag. Unheilbar meine Wunden. Und ich hatte gedacht, das ist eine Krankheit, die vorübergeht, die ich ertragen kann. Woher kommt es, dass ich alle Männer mit den Händen an den Hüften sehe, gleich einer Gebärenden, dass alle verstört sind, leichenblass? Wer weiß denn, was für den Menschen gut ist im Leben, für die paar Tage seines nichtigen Daseins? Denn wer sagt dem Menschen, was nach ihm sein wird? Wehe, wehe, du große Stadt, an deren Wohlstand sich alle bereicherten, ist sie doch in einer einzigen Stunde zur Wüste geworden. Kein Licht, keine Lampe wird mehr in ihr scheinen. Und kein Künstler irgendwelcher Kunst wird je mehr in ihr gefunden werden. Legen zwei sich zusammen nieder, so wird ihnen warm. Aber im Einzelnen, wie soll ihm warm werden? Ihre Jünglinge waren reiner einst als Schnee. Schwärzer als Ruß ist ihr Ansehen geworden. Ihre Haut klebt ihnen am Gerippe, wie Holz und trocken, die das Schwert durchbohrte, sind besser daran, als die, welche der Hunger durchbohrte. Die Augen der Blinden werden den Tag sehen und die Ohren der Tauben werden geöffnet werden. Dann springt der Lahme wie ein Hirsch und die Zungen der Stummen werden jubeln. Sie taumeln gleich Blinden durch die Gassen, mit Blut befleckt, so dass man nicht berühren konnte ihre Kleider. Hände von Frauen, sonst so zart empfindend, kochten ihre eigenen Kinder. Denn in der Wüste brechen Wasser hervor und Ströme in der Steppe. Der dürre Boden wird zum See. Der Tod stieg ein in unsere Fenster, drang ein in unsere Paläste
und raffte hinweg das Kind von der Straße und die Jünglinge von den Plätzen. Und die Leichen der Menschen liegen umher wie Mist auf dem Acker. Und Kriegsgeschrei am hellen Mittag, weil er mich nicht sterben ließ im Mutterleib. Und dass der Leib meiner Mutter mir zum Grab geworden wäre und ihr Schoß schwanger auf Ewigkeit. Warum musste ich aus dem Mutterleib hervorgehen, um all die Schmach und Schande zu ertragen? Am frühen Morgen schon soll er Schreckensrufe hören und Kriegsgeschrei am hellen Mittag, weil er mich nicht sterben ließ im Mutterleib. Dass meine Mutter mir zum Grab geworden wäre und schwanger bis in Ewigkeit. Warum musste ich aus dem Mutterleib hervorgehen, um all die Schmach und Schande zu ertragen? Verflucht sei der Tag, an dem ich geboren wurde. Verflucht sei der Tag, an dem meine Mutter mich gebar. Dieser Tag sei nicht gesegnet. Als der Mann fröhlich meinem Vater verkündete, ein Sohn ist dir geboren. Es entstand Hagel und Feuer mit Blut gemischt und wurde auf die Erde geworfen und der dritte Teil der Erde verbrannte und der dritte Teil der Bäume verbrannte und alles grüne Gras verbrannte. Stark wie der Tod ist die Liebe, hart wie die Unterwelt die Leidenschaft. Ihre Brände sind Feuerbrände. Selbst gewaltige Wasser vermöchten nicht die Liebe zu löschen. Auch Ströme schwemmen sie nicht fort.